Servus, grüezi. Wollt nur kurz sagen, bei Skolfi, da eher gemütlichere Reihe wird, also brauchts net allzu wilde Edits erwarten, net so wie meine anderen Videos, wo sie natürlich überragend sind. Na, Spaß. Lehnt's euch zurück und entspannt's euch einfach. Sel, was hast du für Profilbild auf Steam, Alter, du Schwuchtel? Der Dovi und der Seppi haben die Ehre schon gehabt, dass sie es in Rocket League auch sehen. Ja, da die durchdrehen. Ah, jetzt seh ich's mal in groß. Was ist denn das für eine Scheiße, was du da drin hast, Alter? Was ist denn jetzt los? Internet. Wo bin ich eingestiegen? Ja, sicher, das Internet. Immer das Internet, gell? Keine Ahnung, ich. Wenn's den Golf schlecht spielt. Rocket League angestimmt. Komm, Jonas, komm, Jonas, komm, Jonas. Halt die Gosch. Soll ich aufgehen? Ha? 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 Ja, komm auf, du Trottel. Wie mir Jan gerade schon wieder beitreten. Er ist ja schon da. Ja, er hat einen Ping für irgendwas, aber er ist da. Wer hat denn da einen Scheißhaufen oben? Ich. Hilfe, Steuerung. Auch nur die Maus klicken und vier hauen. Ich bin so schlecht. Hey. Ah. Es hat ja, das musst du mal ein Gefühl haben. Es hat halt alle so lang mal, ich weiß. Oh, fuck, was tust du? Achso, du musst zuerst einstellen. Ja, warte. Ja, und auf Nein, nix einstellen. Du drückst auch nur Maus drücken, vier, drücken, ja, vier. Ja, nein, ich wollte einen Yeet mitgeben. Ja, ich hab schon gedruckt gehabt und dann bin ich rausgekommen. Ja, das hab ich auch schon gehabt. Weiß ich auch nicht, wie du da rauskommst. Rechte Maustaste. Geht das Internet auf einmal? Im Game. Nein! Ich bin übers Loch drüber rausgehupft, Alter. Hätte sein können. Nein, nicht zu kurz. Oh, Gott sei Dank. Aber ich zupf die da. Wow, wir hatten einen Sädel. Par? Nein! Was tu ich? Ja, so. Was, den Scheißhaufen, ja. Den kannst du einstellen. Was tu ich in meiner Scheiße? Scheißhaufen, lass du die. Ja. So. Ja. Oh, oh! Ich brauch das. Ich brauch das einfach. Brauch das einfach. So. Was? Nein, also weg. Ist genau auf dem Kleeblattl gelandet. Ja, dachte ich, halt nicht so land. Oh, oh, jetzt ja. Du schaffst das. Wir sind der durch. Zu Kraft für das. Jan schnalzt immer 12 Viere mit der Maus. Es könnt rechts gleich einen einfachen Weg oder probieren da. Aber du darfst dann halt nicht zu fest schießen. So. Hure. Stimmt, oh, ja. Voll rein. Oh. Ah, scheiße. Oh, das war viel zu fest. Nein, nicht. Jetzt rollt er da runter. Oh, rollt rein. Ja, man kann ja, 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 ja. Er bleibt liegen, er bleibt liegen. Hey, ich hab gedacht, du darfst ihn reinblasen. Ey. Ha? R oder E? Bouncen sie deppert umeinander. Aber mit irgendwas kommst du zum vorigen Schlag auch zurück. Ich weiß nicht, was du vorher warst. Du. Fick dich! Warum bin ich jetzt so scheiße bei denen? Bazi, was tust du denn? Bazi. Bazi. Ja. Geht eh. So ein Glück musst du haben. Fick dich. Das nur so? Ja, das wird schwules Loch. Nein, Jan, du bist irgendwie unten. Das ist unnötig. Ah? Jan, gib Ruhe jetzt. Ich stell's gleich wieder an, Alter. Ja, vergiss. Oha, die Combo. Scheiß Hurensohn, Alter. Ah, ich liebe es. Rudi denkt einfach, das Lauch ist die Marie. Ja. Stark, Rudi. Seppi, nein. Gib mal Schubser. Stopp. Nein, roll wieder zurück, Stopp. Gabi. Ah, ja, bleib schnell. Wart, Seppi, hilf dir. Nein, sag jetzt nicht, kann er nicht helfen. Okay. Ey! Oh ja. Ja, Boost. Na doch, was? Boost. Danke, ja. Bist der Beste. Bitte. Ciao, Leute. Oh, danke, Tobi, du hast mich gerettet. Na, du hast mich auf der anderen Seite wieder runtergeschossen, du Arsch. Nix. Ja, nix. Ich bin verhungert. Servus, Zettel, weißt du, wen suchst du denn da unten? Okay. Geh, ich fahr wieder zurück, Gabi. Ah, bist du da? Ich komm jetzt wieder raus. Fuck! Es geht doch noch mit Rechtsklick. Ja, das war wirklich interessant, wie wir da wieder rauskommen. Ich hab vorher wieder falsch eingeschaltet gehabt und dann bin ich durch. Na, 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 na! Das kann sein. Glaub ich nicht, oder? Nochmal auf die linke Maustaste. Hast du das probiert vorher? Lacke. Ah, schade. Ah! Sehr gut. Was machst du denn mit einmal, Rudi? Ganz einfach. Ja, ich hab jetzt die maximalen Schläge schon gebraucht. Es geht nicht drum, wer am meisten Punkte hat, gell? Was für ein Wichser hat mich da jetzt weggestessen? Ich hab auch gedacht, das wird ein Hole in One. Das war die scheiß Hole in One bei mir. Hört's auf! Aber ja, tschö. Ja. Aber das ist natürlich. Ah, ist doch, Sel, es ist doch Rechtsklick. Zupf die! Mit Rechtsklick gibt's das da? Ja. Okay, geil. Probier ich gleich aus und dann hab ich den ersten Schlag schon versaut in der nächsten Runde gleich. Wo geht's denn da hin? Nein! Wer schlagt das fest? Sonst wollt's zurückgehen. Full Fest oder was war da? Hole in One. Nein! Ich glaub, ich muss ein wenig sachter. Sel, hilf dir. Eigentlich so. Oha, fast, ja. Oha, Alter, die ziehst du mir weg von dem. Kann man da am Liegen bleiben? Nein. Ja, du darfst doch nicht zu fest. Und auch nicht zu leicht. Ich will aber nicht am Liegen bleiben, gell? Ich schon. Ja. Nein! Oh, Sel. Double Bogey. So, was für ein Scheißhaufen. Solche Maps kann ich nicht. Er macht seinen Scheißhaufen alle Ehre. Ah. So. Achso, da ist dann nicht einmal so eine Chance, dass sie aufhält. Der hält nicht auf. Springst einfach durch, hab ich. Ja. Wo geht's denn da hin? Kann ich da irgendwo die Map anschauen? Ja, ich wollte. Ja, mit irgendeiner Taste. T. Fuck, ich bin so dumm. Links, so wie mir ist das, Idioten. V, mit V kannst du mal dumm. Achso, es geht einen weiten Weg. Fuck, links, Alter. So wie da ist, rechts ist auch ein Loch, du Depp. Du musst nicht links, so wie. Scheiße, ich bin aufs falsche Loch gegangen. Scheiß Idioten, ist links, ey. Alter, ich hätt schon voll eingelacht, Bananenrücken. Ja, wenn du eingelacht hättest, dann hättest du gezählt, aber liegen bleiben tust du halt nicht. Ja, was ein Scheiß, Alter. Der war so gut, der Schlag, du Dummi. Ja, schon. Jetzt sind wir auf deiner Map, Brody. Ja. Okay. Also bitte auch jetzt. Ja, Gott sei Dank, danke. Der kleine Boost. Oh, ja. Der hat die Ultra abgekürzt. Oh, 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 das hat Potenzial, Alter. Seppi, du zuerst. Oh! So. Seppi. Seppi, wir haben's durchgespielt, die Map. Ach, Jonas ist vor mir. Jetzt verlier ich wieder den Ball. Wie viel gibt's denn da? Oh, das ist echt, boah. Ja. Hui. Fuck. Fuck you. Ja. Oh. Ich glaab, ich weiß net, aber. Oh, wenn der nomol aufgekupft wird. Fuck, und jetzt schieß ich fast a Hole in One und dann komm ich am Berg net auf. Wenn jetzt der entscheidet, dann. Moin, Jan. Seppi! Was singe? Na! Oh, ja. Seppi ist ein Schwanz, Alter. Sagst du einmal, dass du ein wenig einen Vorsprung hast und kannst. Ja. Bruh. Oh. Damn. Achso, da kann man jetzt zuschießen. Ey, wie schwul lieg ich denn hier, Zauberer? Bruh. Na, jetzt muss ich von hinten wieder anfangen. Wie schwul ist denn das? Wow. Ui, fast drüber. Ich bin grad bei der anderen Map hinten. Jetzt aber. Ah, schade. Ah, das war a ganz schlechte Runde, bist deppert. Nein! Ich wollt die weg. 5 Minuten später der Tobi weg, weil Tobi holt den Seppi auf. Hui! Der Seppi holt sich selber auf. Ja. Man muss über die Schanzen gehen. Boah, immer zu weit über die Schanzen. Ja, viel zu weit. Ah, jetzt. Oh, Rudi. Und er hat viel zu viel gebraucht. Ich hab den so oft drüber gejietet, Alter. Sexy. Wer fahrt dann, wer ist der? Ah. Jungs, jetzt kommt der Urschoss. Was ist denn das für ein Loch da? Seppi, was ist das für ein Loch? Da gehst du rein. Servus. So. Jetzt. Seppi, gönn! Ah, du Schwanz. Ist noch wer da? Hi! Schnell obi, kleines Loch. Ist ja. Wie unlustig. Birdie! Birdie! 14 sind wir jetzt. Hab ich 5 gebraucht, aber nur weil ich den Tobi weggestessen hab. Ja, war lustig. Ich tu die Map jetzt immer studieren. Wir können da durch. Ah. Net so. Ah, das ist fertig, weil da kann man ausfliegen, ja. Was? Wie viele Löcher gibt's bei euch? 18, so wie bei jedem Spiel, Minigolfspiel, Marco. Okay. Par. Scheiße. Die Par. Par. Wherever you are. Hä? Wo für ein Schwanz hab Oh, danke, Jan, du bist der Geilste. Goschen. Jetzt lieg ich auf dem scheiß Dachl da rum. Hey, ich lieg auf der Mauer. Hey! So unnötig, wenn so schon mitgelegen. Geh, was für ein Wichser. Oh, dein Jitte hab ich jetzt du Unnötiger. Jan, geh weg. Wo, oder? Das muss ich jetzt fancy machen. Na! Fick dich. Scheißdreck. Jetzt hab ich viel zu viel gebraucht wegen dem Scheiß. Ah. Bist du deppert, hab ich Geschwindigkeit drauf gehabt. Boah, nein. Ja, ja. Nein, wie knapp war das? Ja, meiner, ja. Tobi, du Schwein. Schieß ihn weg, schieß ihn weg! Sehr gut. Danke, Tobi. Scheiße. Gegen Seppi. Seppi hat ein paar Troubles. Oh. Oh. Gönn. Oh. Alles braucht es. Alles braucht es. Das sind nicht der Map. Nein, nicht das. Warte, ich Ja, passt schon. Tobi, Ich bin jetzt so ein Schwanz. Ach du Drecksau, R. Nein, das R ist ganz am Anfang. Uts. Oh, danke schön. Fuck it, Alter. Fick dich, ich hass des. Sadly hilft er, gibt er nicht damit. Danke, Jan. Wer war denn das jetzt? Danke. Oh, Jan. Bist du wahnsinnig? Was? Vielleicht? Na, so hab ich das nicht einschätzen können. Meine Fresse, ich hasse es. Seppi, gönn. Sedel, gönn. Irgendwer muss gönnen. Ah, nein! Fuck! Obi, danke, Seppi. Ehrenmann. Ah, scheiße. Obwohl, ich hätt auch noch warten können, weil es genau hinter mir liegt. Das war mein Tod. Ja. Jan, gib auf. Geh. Nicht mehr auf. Oha! So. So. Scheiß Map. Oh, jetzt geht's um alles. Jetzt zaubern. Wart's nicht zu fest. Condor! Condor! Ah! Ich hab ihn da geschnappt. Ich hab ihn da geholt. Yes. Ich hab auch Hole in One geschafft. Wie kann man da Hole in One schaffen, Mann? Voll easy, der Map! Das ist doch noch. Da ist ja nichts dabei. Da will ich jetzt der Letzte werden. Ja, das ist so geil, ein wenig Bande mit mir und dann. Was ist so wild, Alter? Ja, die Goschen, ist mir schon klar, dass das zu wild war. Das war zu wild, wenn du sagen willst. Au. Oh, da hat jetzt die Struggles. Lampe wer ein? Oder seid ihr schon fertig? Gleich. Ja. Wir müssen auf den Davi warten. Davi, du weiter, du Arsch. Rummikub spielen. Der hat sie bald. Ich will mal die Map erkunden, gell? Ah, nice! Nice! Langsam. Langsam. Da hab ich drei Schläge noch, dann ist sowieso vorbei. Letzter Schlag. Ja, ja. Ja, ja, hab ich mich gut hingestellt. Jetzt legst du richtig, glaub ich, klar. Jetzt hier die Bande. Ein Dreck. Ja, Alter. Ja? Sowas von angehängt, den Tobi, Alter. Wo is er? Muss man da was dazu sagen? Du bist Dritter, du bist gar nix. Ich hab alles verloren, was geht. Aggressiv.